Baulücken waren das natürlich nicht absichtlich, sondern das waren einfach offengelassene Stellen, die keine Verwendung fanden, weil damals das Kapital ja nun nicht so üppig zur Verfügung stand als heute. Aber diese Baulücken waren, wie soll ich sagen, Vollzauber. Der Wind hatte es verstanden, die Sämlinge von Holunderbüschen, Fliederbüschen, Gras und anderes Grün reinzuwehen, das praktisch wild wuchs. So war da ein buntes Durcheinander von im Sommer zum Beispiel blühte der Flieder und dieses Bunte und dieses Grün und dieser Geruch nach Grün und Erde, das war einfach zauberhaft. Vor allem kurz nach dem Regen, nachdem die Blätter geglänzt haben von diesem Regenwasser und so weiter. Und natürlich gab es ja auch eine Vielfalt von Kleintierleben und so weiter. Und dann gab es eine Vielfalt von Wiesen. Die kleinste war immer noch so groß, dass man darauf Fußball spielen konnte, bequem Fußball spielen konnte. Und das vermisse ich schon. Und wie soll ich sagen, die Luft, die damals in München war, so ganz ohne Smog, ich glaube, das würde ich gerne eintauschen wieder. Aber leider müssen wir jetzt mit dem Smog leben. Aber irgendwie, wie soll ich sagen, man kann sich auch mit dem Smog anfreunden.